vom Bäumlein, das andere Blätter hat gewollt. Es ist ein Bäumlein gestanden im Walde, in gutem und schlechtem Wetter. Das hat von unten bis oben Halt gehabt, Nadeln anstatt Blätter. Die Nadeln, die haben gestochen. Dürfte ich mir wünschen, wie ich wollt, wünscht ich mir Blätter von lauter Gold. Dürfte ich mir wünschen noch etwas, so wünscht ich mir Blätter von lauter Glas. Wenn ich mir noch was wünschen soll, wünsch ich mir grüne Blätter wohl. Da schlief das Bäumlein wieder ein. Und wieder früh ist's aufgewacht und hatte grüne Blätter fein. Das Bäumchen lacht und spricht: Nun hab ich doch Blätter auch, dass ich mich nicht zu schämen brauch. Da kommt mit vollem Euter die alte Geiß gesprungen. Sie sucht sich Gras und Kräuter für ihre Jungen. Sie sieht das Laub und fragt nicht viel. Sie frisst es ab mit Stumpf und Stiel. Da war das Bäumlein wieder leer. Es sprach nun zu sich selber: Ich begehre nun keine Blätter mehr, weder grüner noch roter noch gelber. Hätt ich nur meine Nadeln, ich würde sie nicht tadeln. Und traurig schlief das Bäumlein ein. Und traurig ist es aufgewacht. Da besieht es sich im Sonnenschein und lacht und lacht. Alle Bäume lachen's aus, aber das Bäumlein macht sich nichts draus. Warum hat's Bäumlein denn gelacht? Und warum seine Kameraden? Es hat bekommen in der Nacht wieder alle seine Nadeln, dass jedermann es sehen kann. Geh hinaus, sieh's selbst. Doch rühr es nicht an. Warum? Weil's sticht.